Ich heiße Hanni und ich habe mir diesen Namen selber ausgesucht. Hallo! Sag mal, Kind, musst du unbedingt drauf bestehen, Hanni zum heißen? Ja. Du fahrst wie eine Verrückte. Hä? Schlechte Stimmung. Ja, also was soll denn das? Man wird doch noch ein Haus bauen dürfen ohne Kinder, oder? Ja, aber Kind, so hast du ausgeschaut. Stattdessen bist du polyamorös worden, Mama. Poly was? Wir sitzen 33 Minuten schweigend da. Ja, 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 Tini, ich weiß. Ich komm zurecht. Ja, hör auf. Hör auf! Halt dich raus, damit hilfst du mir am allerbesten. Ich bin jetzt im Krankenhaus. Na. Na, na. Wirst du in der Schule gemobbt? Und sag nicht schwul. Na! Stefan! Entschuldigung, Elsa. Mama, ich hab mich so geschämt. Tschüss.